Ah, da bist du ja mal jemand gehört. Vater und ich, die haben uns schon gefragt, wo du sein kannst. Ich hab sie die ganze Nacht gesucht. Sie, die Schöne, mit der ich getanzt habe letzten Nacht. Und wo ist sie? Versprungen, wie der Morgen neben mir bin. Sie war bereizt, die reizendste, da bin ich mir nicht so sicher. Ich musste ihnen nicht verstehen, dass ich auch ein reizendes Mädchen gefunden habe. Sie wohnt hier, im Wald, im Wald, ja? Oh, in einem hohen Ton, der weder Türen noch trennt. Bo, zwei Meilen von ihr entfernt, genau westlich vom Mooshügel. Und wie schaffst du es, die Türen hinaufzukommen? Ich stelle mich an den Tor und ich rufe. Rapunze! Rapunze! Lass dein Haar herunter! Und dann kommt die schönste und längste Haarprache dieser Welt von oben bereit. So geht die Korn. Und ich klettere dann als Ehehör. Das Haar zu geht die Korn! Rapunze! Ja, Rapunze! Ist das mir ein dämlicher Name? Das hat das Ding doch gar nicht. Jetzt gibt sie doch. Sie ist mindestens so wütlich wie Daya. Ein Mädchen, das eine Trinkstimme von mir hat? Wer hat denn sowas schon gesehen? Ich. Leucht wieder, leucht der Mann, was trieb sie fort von mir? Kommt sie nicht wieder? Was war nicht der Abend? Ich such Tag und Nacht nach ihr. Mein Liebesquall, wie den Stärken betriegt. Wenn das, was man mehr sieht, dann das eine ist, was man nicht kriegt. Sie ist es da oben, im Turm ausgehoben, wo keiner sie sieht. Die Korn. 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 Es war eine Chance, welch ein glaubsames Spiel. Immer zehn Schritte, rührt zehn Fuß, und man kommt nicht zum Ziel. Liebes Gewalt, auch jetzt weiß ich's genau. Sie nur wird meine Frau. Sie nur wird meine Frau.